angeschnallt sitzen, bis die Anschaltseiten über ihnen ausgeschaltet worden sind. Sehr verehrte Fluggäste, liebe Kinder, Kapitän Klausen und die gesamte Besatzung verabschieden sich jetzt von Ihnen. Wir wünschen erfolgreiche Geschäfte, angenehme Urlaubstage und vielen Dank, dass ihr dort Gäste waren. Wir wünschen Ihnen alles Gute, bleiben Sie uns treu und bis bald. Welcome to Seattle Tacoma. Kindly remain seated with your seatbelt fastened until the fastened seatbelt signs have been switched off. Ladies and gentlemen, dear kids, Captain Clausen and the entire group would like to say goodbye to you now. We do wish you all successful business, pleasant holidays, or a safe way home, and